Moin ihr Sonnenscheine! Das Leben ist wie eine Zugfahrt. Viele Menschen steigen ein, viele Menschen steigen aus, aber nur wenige begleiten dich bis ans Ziel. Ich wünsche euch einen zoberhaften Tag. Kommt gesund durch den Irrsinn. Salü hier aus Berlin. I love Kaffee. So, ich muss jetzt los. Meine Zahnpasta ist alle. Salü!